Servus. Grüß eich. Sammer widder da, gell? Ja, da sammer widder. Heit dän mer e bissel ganz besinnlich zur Adventszeit e paar Lebkuche bache. Ja. Also, ich tu eher zuschauen, bache tut sie, is net so meins. Ich hulf e bissel mit. Genau, weil ich oft net weiß, was ich da überhaupt nei tu. So. Drum bin ich da, ich tu e bissel ablesen und dann kriegen mer das schon hin. Also für unsere adventlichen Lebkucherplatzerl brauchen mer unbedingt an Honig. Den haben mer schon da drin. Den müssen mer jetzt erst einmal heiß machen. Unsere Induktion geht flott, flott. Gut. Genau. Dann brauchen mer zu unserm Honig auch noch an Zucker und Lebkuchengewürz, weil ohne Lebkuchengewürz schmeckt der Lebkuchen nach nix. Anschließend brauchen mer dann noch zwei Eier. Ja, an Butter brauchen mer noch, den geh jetzt ich einmal so nebenbei schnell e bissel laufen lassen, weil sonst ist der jetzt hart. Genau. Dann haben mer da in dieser wunderschönen Karaffe an Hirschhornsalz mit Wasser e bissel vermengt, gell? Und für den guten Geschmack haben mer dann noch a Arrak. Weil a Arrak, das braucht man halt. Wenn du keinen Arrak daheim hast, machst mir nicht so einen Krach. Entschuldigung. Gut, wenn du keinen Arrak daheim hast, kannst du auch Buttervanille nehmen, gell? Also Buttervanille oder einen guten Arrak für den Geschmack. So. Jetzt warten mer noch, bis der Honig ein bissel aufkocht. Nein, der darf nicht kochen, der muss noch warm werden. Richtig heiß. Jetzt hast du hochgehoben. Ja. Jetzt hat's bumst. Jetzt hat's Butter zerrissen. Ist Butter noch da? Die Butter ist ein bissel. Das passt wunderbar. So, jetzt hat der Honig, der macht schon ein paar Blubberblaserl. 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 So, jetzt pass auf, den mal wieder tauschen, bin ich wieder da. So, gut. Gut. Was steht jetzt da auf unserem Rezept? Das muss heiß sein. Ja. Und dann muss da der Zucker rein und das Lebkuchengewürz. Das hast du schon her. Das haben wir schon da. Genau. Und, mei, das duftet, ich sag's euch. Ui. Hoppala, jetzt bin ich irgendwo hingekommen. Ja, das ist mir zu viel. Wenn du das aber ausschaltest, dann wird das nichts. Ja. Zu viel Technik. Muss man ausmachen? Ja, glaube ich, müssen wir ausmachen. Warte mal, das aus ist. Nur aus. So, aus. Aus. So. Und das zu dir? Du rührst, ich schütt. Okay. Gescheit rühren, gell, dass alles gescheit vermengt ist. Wir haben halt vorher schon unsere Hände gewaschen, gell, deswegen dürfen wir jetzt da einfach mit die Finger rein. Da kann man dann auch schon gleich einen Arrak mit rein tun. Ein bissel schütteln. Aber nicht zu viel, gell? Nein, nicht zu viel. Nicht so. So. Nachher müssen wir was machen? Warte mal. Das Mehl. Das Mehl und die Eier. Ah, die Eier. Darfst jetzt so reinhauen. So. Und dann Butter. Das sind Bio-Eier, gell? Muss man schon sagen, gell? Weil wir lassen uns nicht lumpen da. Nein. Nein. Zwei Eier. Zwei Eier. Zwei Eier, nicht ein Ei, zwei Eier. So. Jetzt tust du dein Rührding da. Jetzt aber die Butter da rein. Ja, genau, an Butter da rein. Schön alles rein. Wunderbar. Sehr wunderhübsch. So. So. Dass wir dann ja nicht vergessen, unser Hirschhornsalz. Ja, das muss man im Wasser vorher auflösen, gell? Das ist wichtig. Ja. Ich weiß zwar nicht warum, aber es ist wichtig. Wir machen es einfach, weil es da so steht, gell? Das ist schon nicht. Ja, das ist schon rein. So. Danke. Und jetzt kommt mir das auch dazu. Auch was. Da musst du schön aufpassen, gell? Musst du ein bisschen auskratzen. Musst du ein bisschen auskratzen, weil sonst haben wir so viel Verlust und Verlust, das wollen wir nicht. Nein, ich sag euch, das ist so schad, dass man durch das YouTube da, hoppala, dass man da nichts riecht, weil das duftet so herrlich. Wie wenn du durch einen Christkindlmarkt gehst, so riecht das doch. Ja, außer die Leberkassel, die fehlt. Ja, da hast recht. Jetzt schalten wir mal auf Vollgas, dass Dass mer alles mitnehmen, auch vom Rand. So. Hol ich mal deine Hand dann. Ja, bitte. Das langt auch schon mit der ganzen Maschinerie. Ja, jetzt kommt die Körperkraft, gell? Jetzt machen wir's ein bissel modern mit die Handschuhe. Weil ich muss aber aufräumen, tut mir leid. Immer. Sehr praktisch so was. Gell? So, weil der Tork, der ist ganz schön batzig. Der muss aber jetzt dann noch ein bissel durchgeknetet werden, damit der ganze Mehlrest da von der Seite noch mit eingearbeitet werden kann. So. Und was nachher noch ganz wichtig ist bei dem guten Tork, ist, dass er jetzt da noch ein bissel ausruhen kann, weil jetzt haben wir den so viel geschlagen und geknetet. Der muss jetzt mindestens ja, 10 bis 12 Stunden. Also wir schreiben das Rezept, kennst du da später noch lesen, wir schreiben das da drunter. 10 bis 12 Stunden muss jetzt ein bissel schlafen. Genau, da tut man so eine Folie rüber und dann ab in den Kühlschrank oder auf den Balkon oder in den Garten. Das könnt ihr euch selber entscheiden, wie ihr das wollt. Und nachher geht's weiter. Aber jetzt darfst du den schönen Saft. Ja, wollte ich aber schon sagen, wir haben da schon was vorbereitet, gell? Einen Moment. Nein, ich sag's euch, die Handschuhe sind so lecker. Du sollst ja nicht die Handschuhe jetzt essen. So, bitte, der geht jetzt zum Schlafen, gell? Ich muss jetzt mal schnell meine Handschuhe ausziehen. Da bleibst du schön im Winkel, gell? Ja, ja, ich bin ja da. Ich hol ja bloß das Nächste, während du deine Handschuhe ausziehst. So, geht's jetzt los? Ja, wir brauchen noch ein Mehl. Ja. Ja, wir müssen's ja auswäugeln. Ja, richtig. Mit dem Wäugelstab. Da sind wir und haben unseren Tork. Und da machen wir jetzt ein bissel Mehl drauf. Weil sonst bappt das. Drauf? Ja, sonst bappt das so. Ein bissel was daneben. Ich mag das nicht anklangen, das ist so. Also das ist so Holz, gell? Ja, Holz, das bappt. Ja, nee, den Ofen anschalten. Ja, alles gut. So. Genau, einer Ja, du meinst das dann nochmal weg da. So, jetzt. Einer holt das Papier, der andere macht einen gescheiten. Also, müsst ihr euch jemand suchen, mit dem ihr miteinander backt. Das ist alleine gar nicht machbar. Nein, das ist wirklich, macht da keinen Spaß. Nein. Au, das ist noch heiß. Was? Das? Das darf gar nicht heiß sein. Ist aber. So was. Du schaust das ja immer wieder an. Ja, das tut mir leid, aber tut's doch gar nicht. Nein, tut's mir gar nicht. So. Steht da auch drauf, wie viel Zentimeter ungefähr oder Millimeter oder? Ja, 2 bis 3 Millimeter. Oh, das schaut gut aus. Glaub ich auch. So. Das ist gar nicht schlecht gemacht, gell? Ja. Wirklich. Das hat's aber gar nicht. Das Nudel, das ist toll. Ja, so. Das ist so schön aus Holz. Jetzt haben wir da ein paar wunderschöne Ausstecher. Ja, wir haben da jetzt extra, gell, da ein Dirndl. Und dann Herz eigentlich, der brauchen wir schon auch. Und natürlich haben wir auch Lederhosen, gell, ich weiß nicht, ob man das sehen kann. Ja. So. Dann haben wir noch ein Edelweiß. Ein Edelweiß. Edelweiß. Ein Edelweiß. Und natürlich ein Dackel. Also ohne Dackel geht bei uns gar nichts. Nein. So, und dann stechen wir es einfach aus. Und weil wir ja zwei sind, brauchen wir zwei Dirndl, gell? Freilich. So. Uppala. Ja. Was fehlt jetzt noch? Also ein Herzerl. Ein Herzerl. Und die Lederhosen haben wir nicht. Ah, das geht nicht. Nein, das geht nicht. So. So. Ja, hilft gut. Danke. Gehört dazu. Ja. Gut, dass ich in die Richtung geniest hab, weil sonst hätten wir jetzt gleich Klausur gehabt. Das. Ja. Aber Anstand hat's ja manchmal. Ja, manchmal schon. Jetzt schauen wir mal, dass wir das Blech dann gescheit voll kriegen mit unsere schönen. Gingen die arg auf? Ein bisschen nur. Nicht ein bisschen bloß. Ja, nur ein bisschen bloß. Nicht zu viel. Ja, man macht nur Dinkel. So. Oh, das war falsch rum. Gleich gemerkt, gell? Gleich gemerkt. Gleich gemerkt. So, noch ein Dackel und dann haben wir das Blech voll. So, jetzt tun wir das Blech. Da, schaut mal her. So schee schaut des aus, gell? Oh, jetzt is es bei aufgeschossen. Ei, nei. Ah. In den Ofe nei. Moment, bitte schön. So. Bei, was haben wir? Ich glaub, Heißluft, 170 Grad und dann allweil mal neischauen, weil jeder Ofen ist anders, gell? Eigentlich sagt man so ungefähr, ich glaub, 10 Minuten oder so. Aber wir schauen da allweil nei. Genau. Und den Rest machen wir jetzt auch noch. Also zuletzt ist schon ganz herrlich. Hab ich das schon mal gesagt? Ja, ich glaub schon. Gut. Also jetzt riecht's aber wirklich herrlich. Und unsere Platzerl, die sind fertig. Ich hol's einmal schnell aus dem Ofen. Jetzt tu ich das einmal weg, oder? Das ist einmal weg. Aber die sind noch nicht fertig. Oh ja, die sind aber schön. Dann machen wir einen Tausch. Die werden jetzt einmal hier oben. Jetzt hast du das genau falsch rumgenommen, schau. Da muss man, da ist flach, da muss man's naufziehen. Da hast du recht, aber ich glaub, wir schaffen das auch so. Ja, nein. Ja, das geht schon, schau her. Jetzt hab ich ein Dirndl verloren. Hey, so. Man merkt gar nicht, dass Barhaar, au, was nicht meins ist, gell? So. Mei, sind die aber schee. Und riechen. Und wenn so eine Farbe haben, so goldbraun und so gut duften, dann sind sie fertig. Genau, und wir haben ja jetzt noch ganz viel von dem Torg und wir können das gar nicht allein essen. Und dann haben wir uns jetzt so gedacht, wir machen da eine Verlosung. Wir sind ja nicht so. Genau. Und zwar blenden wir da unten jetzt dann irgendwann eine E-Mail-Adresse ein. Und da müsst ihr bitte euren Namen hinschreiben und die Frage beantworten: Wann haben wir unser erstes Video veröffentlicht? Und dann? Dann suchen wir uns die Nummer. Na, da suchen wir nicht eine Nummer. Wir machen das so, wir schreiben dann die richtigen Antworten, also die Namen von den richtigen Antworten auf einen Zettel. Ah, genau, ja. Und dann tun wir sie in ihren blauen Hut. Jawohl. Und dann machen wir ein Live-Video und ziehen dann da quasi den Gewinner und den werden dann wir kontaktieren. Und der kann dann unsere wunderschönen, lecker schmeckenden, super herrlich duftenden Lebkuchen. Trachten, Alpenduo Lebkuchen. Genau, Alpenduo Lebkuchen. Hashtag Alpenduo Lebkuchen. Genau. Ja. Also wünschen wir viel Glück und dann sehen wir uns wieder, wenn wir die Gewinner ziehen, gell? Aber weißt du, was wir jetzt noch machen müssen? Ja, was müssen wir noch tun? Eins probieren. Oh ja, ich nehm das verhunakelte Edelweiß, gell? Ich nehm mein Herzerl. Also, Prost. Prost. Ein Traum. Ha? Gut haben wir's gemacht. Freilich. Super.